5 Lifehacks fürs Auto, die du sicherlich noch nicht kennst. Finde den Flaschenöffner. Du hast ein leckeres Getränk und merkst plötzlich, dass es einen Kronkorken hat? Kein Problem! Öffne die Flasche einfach mit der Gurtschnalle. Fensterabzieher gegen Tierhaare. Dein Hund ist ein häufiger Begleiter im Auto? Sprühe etwas Wasser auf den Sitz und fahre mit dem Fensterabzieher darüber. Du hast dir eine leckere Pizza gegönnt, aber dein Weg nach Hause ist noch weit? Nutz doch einfach mal die Sitzheizung als Pizza-Wärmer. Katzenstreu gegen Feuchtigkeit im Auto? Deine Scheibe beschlägt häufig von innen. Unser Hack? Einfach eine Socke mit Katzenstreu füllen und im Auto platzieren. Letzter Hack? Auto finden leicht gemacht. Lofst im Parkhaus? Halte den Autoschlüssel einfach an deinen Kinn oder eine Wasserflasche. Die enthaltenen Wassermoleküle verstärken nämlich das Signal. Habt ihr noch coole Hacks? Dann teilt sie doch mit uns in den Kommentaren.